Friedrich Schiller, Die Pest, eine Fantasie Grässlich preisen Gottes Kraft Pestilenzen, wirkende Seuchen, Die mit der grausen Brüderschaft durchs öde Tal der Grabnacht schleichen. Bang ergreift das klopfende Herz gichtrisch, zuckt die starre Sehne, Grässlich lacht der Wahnsinn in das Angstgestöhne. In heulende Triller ergeust sich der Schmerz. Raserei wälzt tobend sich im Bette, Giftger Nebel, Wald um ausgestorbene Städte. Menschen, Hager, hohl und bleich, wimmeln in das finstere Reich. Brütend liegt der Tod auf dumpfen Lüften, häuft sich Schätze in gestopften Grüften. Pestilenz sein Jubelfest, Leichenschweigen, Kirchhofstille, Wechseln mit dem Lustgebrülle, schrecklich preiset Gott die Pest.